Dafür hab ich's net. Ja, ich versuch's zum Finden. Okay, da is Schulgebäude. Lass ma nochmal auf die Karten schauen. 3, 2, 1. Das is auf einer Straße, die nach Norden, also von uns aus gesehen nach links führt und net aufhört. Opa, da han die Scheunen. Das ja, is die da. Auf der Straße da zu den Scheunen. Und das Haus da vor uns kann's sei, das rote, rötliche. Das wieder, da war ja aber schon drin, oder? Da war schon jemand drin. Die werden als Sanitätshäuser kennzeichnet. Net wirklich, oder? Und in der Nähe gibt es übrigens auch dieses Fernglasl drin. Ach, Zombie. Lauf mal zum richtigen Krankenhaus, hä? Ja, hilft net. Mein Gott, is das eine Scheiße. Der stirbt immer bis dahin von selber ein. Ja, das hat er bei mir vorher die ganze Zeit gemacht. Schau, jetzt hat er Gewehr dahinter mir, obwohl er gar net keins in der Hand hat, hast du gesehen? Ja. Wie is der Plan? Gibt's jetzt da rechts rum ein Ganghaus, oder net? Nein, direkt das Ganghaus gibt's net, es sind lauter so Gebäude. Mir hat's wieder ausgeworfen. Ich schätz, dass das nächste Krankenhaus. Ja, machen wir mal kurz eine Pause, ja. Spielen wir doch schon wieder ein bisschen. Und dann hat sie jetzt eh rausgehauen. Ja, dann pausieren wir mal die Folge da und dann wir nachher weiter. Ah, da kann ich aufschließen. Und Pause. Minibags und so, ja, überall, weißt du, aber Krankenhaus ist so besser. Ja. So, nach der Pause, die jetzt ungefähr 7 Stunden dauert hat, haben wir wieder zurück. Jetzt wären wir bloß zu zweit, ich und der Aloysius. Und der Plan heißt, bevor wir uns ins Bett hacken, noch schnell umeinander looten. Schauen wir, wie viel Schuss da im Dings drin sind. 10. Ich hab bloß schnell nachgeladen, gell. Ja, ich hab auch noch. Aber schau mal, dass bloß einer immer loot, gell. Ja. Wo laufen wir umeinander? Erstmal in der Stadt oder was? Ja, da schnell Polizei und dann Schul. Also erst Polizei. Ja. Und einer wartet halt einmal hier unten. Einmal du, einmal ich und fertig. Ich bewache einfach einen Eingang. Ach, Zombie. Ja, ja. Laufen wir rein und innen dann, die können nicht auf, dann gehen wir zuerst auf. Ich sitz mir dann auf Treppe und schau auf den Eingang. Ich nehm mal gleich Polizei, du bist drin. Warte mal, geh mal vorbei. So, ziemlich schnell. Alter. Oh. Ja, ja, aber da. Der fällt da runter. Ich schau dabei rundum. Ja, kummt schon. Wo is er noch? Unter der Treppe, unter der Treppe, glaab ich, steht er. Wart emal, vielleicht kann ich ihn von da erschießen. Wart, da vom Fenster aus. Na. Seh ich net. Nö. Mei, bin ich froh, wenn der Patch kummt. A Bloodbag-Kit hab ich gefunden. Hilft das was? Kannst mal mitnehmen, aber ich glaub net, dass das viel bringt. Na, das is Warren. Bist wahrscheinlich sofort infiziert mit dem Dreck. Nö. Nö. Is gelootet. Ah, stopp, stopp, stopp. So. Oh, was is das da? Ach, a Hammer, ich scheiß uff en Hammer. Ich scheiß uff en Hammer! Kumm raus. So, nun die Frage. Wenn mer von uns rübergehn, dann werden mer 3 Minuten warte müssen, oder? Aber is wahrscheinlich am gscheitesten. Kumm mit. Jo. Weil da wird nix mehr da sein. Ja, da is vorn 100 Prozent eingelootet. Da in der Garage, da lock ich mich jetzt aus. Das is, glaub ich, a gute Stell, da sieht man nur von da hinten hin und da wird schon keiner sein. Aber hören tut man uns beim Einloggen, oder? Nein, nein, ich hab ja mit dem Hasi probiert, du siehst ihn nicht einmal. Passt, dann machen wir da nochmal Pause ein, wechseln wir den Server und bis gleich. Die Treppen auf, oder soll ich runterwarten? Dem lauft der Zombie noch. Der loggt in der Garage aus. Ich rimm jetzt da mal nicht. Ja. Oh, rechts, ja. Die han zu zweit, Alter. Ich muss schießen, der kommt zu dir rein. Is er tot? Er is tot, einer is tot. Ich hab noch auf den Zombie geschossen. So, da is noch einer, hinterm Gebäude. Ja, ich muss mich verpissen, weil der han zu zweit, der weiß mit Sicherheit, wo ich bin. Ich bin jetzt. Lauf einfach hinter das Gebäude, oder? Dann. Ich bin hinter dem Gebäude, ja. Ich bin noch innen drin, gell? Siehst du auch zum Gebäude hier, oder wo ich bin? Ja. Ich seh bloß nicht links vom Gebäude vorbei. Das is mein Problem. Aber du siehst den Eingang, oder? Ja. Ich am Überlegen, wenn ich da vier gehe, ob er mich gleich. Meinst du, dass er meint, dass ich da drin bin? Der hat dich nicht gesehen. Die wissen bloß von mir. Du kannst eigentlich rauskommen. Ja, hinterm Gebäude is er nicht. Da hab ich grad geschaut. Hat auf alle Fälle zu zweit, einer hat einen weißen Kopf aufgehabt. Ja, warte einfach, warte einfach. Ich geh mal auf, vielleicht seh ich von oben irgendwie was, weißt du? Ach, kann man da raus, geht das? Nein, nein, aber durch die Fenster, weißt du, so hat geheißen. Ja. Der sieht dann, wenn er da genau an der Mauer sitzt, dann sieht er mich wahrscheinlich da umeinander wuseln, aber Schau ich um bei dem anderen Ding noch. Ich schau ein bissel hinten um, nicht, dass da noch welche, mehrere Leute am Erfeld sind. Ja, schau einfach bloß, dass er dich nicht sieht, wo du genau bist. Er wird da irgendwo in der Ecke sitzen und warten, bis wir looten wahrscheinlich. Ja, 100 Pro. Also ich seh ihn, warte mal. Ja. Dahinter seh ich keinen. Dahinter is er nicht, also wenn, dann is er in der Garage. Ja, auf der anderen Seite vom Haus da, der is da gelaufen. Also ja, nicht auf der Garagenseite, sondern auf der, ja, schwierig zum sagen, auf der anderen, gegenüberliegenden Seite. Richtung Airfield Straße quasi. Ach so, ja. Da is der weggelaufen. Da is der zweite gewesen, ja. Pass ein bissel auf, gell, ich muss da grad noch ein bissel umeinander rammen. Ja, ich hab Eingang und. Nein, pass einfach auf, dass du nicht stirbst, das andere is wurscht. Weißt du? Ja, ja. Essen, Trinken. Ich glaab, dass der nur einmal rundum lauft und dann von hinten wieder kommt, weißt du? Ja, ja, das war jetzt genau der Fall, jetzt war er links von mir. Ich bin eh da oben, aber. Ja, wirst halt net so direkt auf die Mauer sehen. Ja, eigentlich schon. Also direkt unten an der Kante zwischen Haus und Boden. Aber der war dann schon da drin in dem Eckerl gehockt. Da, wo ich jetzt bin, er ist auf alle Fälle net nach links weitergelaufen, weil sonst tät ich ihn sehen. Entweder der sitzt jetzt so links oder rechts, aber ich glaab, dass er nochmal rundum lauft. Weißt du? Einfach rundum. Und kommt von der anderen Seite wieder, ja, ja. Ja. Zu mir kann er. Unter mir ist er net. Also hinten, hinterm Haus ist er net. Da ist er auch net. Da ist er auch net. Der ist sicher hinten oder er ist ganz abgehaut. Also bei die Hangar aufpassen. Ah, da hätt ich ihn gesehen. Der ist wieder dann ist er wieder hinten, dann ist er hinterm Haus verschwunden. Ja. Dann ist er wieder rechts, weil ich hab grad geschaut, unter mir war, also hinten ist er net und links hab ich hingesehen, da ist er auch net. Also ist er rechts, hundertprozentig. Eventuell in der Garage halt drin. Und luert halt aus, ja, ja, mit Third Person. Ja, ja. Hauptsache, er hinterlauft mich da net außerhalb vom Zaun, weil dann schießt er mir ins Kreuz. Der wartet, hundertprozentig. Ja, freilich. Wahrscheinlich wieder kommt oder so. Ja, ich glaab, dass er rechts ist. Meinst du aber gleich wieder schießt, wenn ich rausgeh? Wart, ich kann schauen. Ich seh ihn net. Schau du mal wieder links, gell? Von dir aus gesehen links. Ich schau ins Hauseck. Ja. Wo der Dodi liegt. Ja, ich geh jetzt da. Nein, auf die andere Seite, auf die andere Seite. Auf die andere Seite. Ich seh ihn net. Vorsicht, gell? Nein, einfach bloß so über die Mauer und ich geh dann raus, wieder Richtung Leiche, dann kommt er sicher wieder. Weißt du? Ach, und ich soll dann links schauen da quasi. Ja, ja. Einfach bloß jetzt so aufpassen, so rüber. So, weil der hat, glaub ich, nicht gesehen, dass du geschossen hast, oder? Ah, jo, ich glaub schon. Also, jetzt weiß er auf alle Fälle, dass ich da sitz. Dein Rücken hab ich, dein Rücken hab ich, also der kann da net kommen. Wenn er kommt, dann sag ich's dir. Da hab ich ihn das letzte Mal gesehen, da hat er so halb ums Hauseckerl vierer geschaut. Wart, ich schau hinter dir. Wo? Wo? Ich seh ihn net, ich seh ihn net. Fix, ich glaub wieder Haus. Wo, ich hab den nicht vor dem Haus geschossen. Nein, ich seh ihn net. Ja. Du musst vor dem Haus geschossen haben. Der hat doch bloß ein Sporting, oder? Lauft mir jetzt hin, ja, schießt mir ins Gesicht. Pass da links einfach die ganze Zeit auf. Ja, anders hätt er ja net auf mich schießen können, weil ums Eck um war er net, da hab ich geschaut. Hat er dich getroffen? Nein, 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 nein. Aber da hinten, glaub ich, hat er rumgeschossen. Also ich weiß halt net, weißt du, ich hätt's halt net auf. Ach so, ja, ich seh ihn ja net, ich hab ihn net gesehen. Ist schon von links gekommen, aber. Ich glaub, dass er von da hinten wieder geschossen hat, von da links. Jetzt ist halt dann bald sein scheiß Kumpel auch wieder da, das ist mein allergrößtes Problem. Spannende Geschichte. Mal zu dir umlaufen. Ich weiß, ich seh ihn, ich seh ihn, wart. Wo ist er? Wo ist er? Draußen, außerhalb vom Zaun. Ich schieß noch zwei, dreimal nach. Ich glaub, ich hab ihn, er ist schon umgefallen, aber ich seh ihn net liegen. Lauft er? Von dir, er lauft net, er liegt am Boden, ist tot. Bam. Klick hinter dir, ganz, ganz woanders, das war jetzt echt scheiße zum Erklären, tut mir wirklich leid. Ich lauf schon noch einmal ums Haus um, nicht, dass noch einer da ist. Nein. Boah, ich bin bewusstlos und lieg da. Da ist auf alle Fälle noch einer da. Fuck, das war ein anderer. Ah, Schock, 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 Moment. Und wieder denselben dummen Fehler gemacht, sofort hingelaufen. Oh. Immer dasselbe. Fuck. Also jetzt pass Obacht. Die Straß, die zu dem Haus hinführt. Wenn du vom Haus ausschaust, rechts, da wo wir den Typen das erste Mal noch gesehen haben. Weiter unten, da geht der Zaun entlang und Stauern. Da hab ich einen erschossen, der ist definitiv hin. Da ist aber noch einer und der hat... Ich bin wieder bei Bewusstsein. Ich lauf zu dir uff. Boah, die sind alle da heraus. Fuck off, fuck off, fuck off. So, jetzt hab ich mich ganz furchtbar schnell ausgeloggt. Vielleicht leb ich noch. Ich bin unconscious, da waren vier Leute, Alter. Ja, da waren jetzt auch einer in dem Eck, wo wir mir gesessen sind, dahinter ist einer umeinander gelaufen. Ja, die haben uns jetzt... Auf einen hab ich geschossen und dann war hinter mir gleich noch einer. Ja, auf mich haben zwei geschossen. Ich weiß nicht, ob ich noch leb, ich weiß es nicht. Bildschirm ist noch schwarz geworden. Ich log mich jetzt mal irgendwo ein, wo, keine Ahnung, nix ist. Schau, was passiert. Und ja, wenn ich tot sein sollte, dann hilft's auch nicht. Fuck, ey, um eh. Zwei gehabt. Ja, die sind noch zwei jetzt gewesen. Das, mit Sicherheit noch einer. Aber ist ja wurscht. Also den einen hab ich noch getroffen, der wo von der Seite gekommen ist, weißt du? Und ja, dann wollte ich ihm nachgehen und dann bin ich von hinten erschossen worden. Bei mir war's jetzt so, ich bin auch gelaufen dann, ich bin auf einmal wieder bei Bewusstsein gewesen, bin gelaufen, eigentlich hätt ich liegen bleiben sollen. Wenn ich noch Munition gehabt hätt. Oh, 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 oh. Ja, ist ja nicht schlimm. War aber cool. Ja, war ein netter Showdown. Du hast es noch angekündigt, da, dass wir sterben werden wahrscheinlich. Ja, mei. Da geht's mir gut. Tja, dann spannen wir die Leute mal gepflegt auf die Folter, würd ich sagen. Und wir werden sehen, ob ich tot bin oder nicht. Und das in der nächsten Folge. Wir sehen uns. Bis dann. Ciao, sen.